Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gott, Vater, Novene, erster Tag, der Wille Gottes. Meine Speise ist es, den Willen dessen zu tun, der mich gesandt hat. Wir beten heute mit Mutter Eugenia Elisabeth Ravasio, die betonte, der Vater im Himmel ist sehr zufrieden und erfreut über sein Kind, das ihn liebevoll mein Vater nennt. Ihr geliebter himmlischer Vater, zu Beginn meiner Novene liefere ich mich wieder ganz bewusst deinem heiligen Willen aus. Du bist mein unendlich guter Vater, der ein Herz voller Liebe hat. Was soll ich also fürchten? Wie oft schon bin ich deiner Güte, deiner Barmherzigkeit und vor allem deiner Zärtlichkeit begegnet. Wie viel Leid und Unheil hast du manchmal ganz offensichtlich von mir ferngehalten? Immer hast du für mich gesorgt, mich gehalten und getragen, wenn es dunkel war in meiner Seele. Tausend Zeichen deiner väterlichen Liebe hast du mir schon geschenkt und täglich schenkst du mir neue. In deiner Botschaft sagst du, seid überzeugt, ihr Menschen, dass ich von aller Ewigkeit an nur einen Wunsch habe. Es bei den Menschen bekannt zu machen und von ihnen geliebt zu werden. Ich wünsche mir immerfort, bei ihnen zu sein. Um euch zu beweisen, wie notwendig es ist, dass mein Wille geschieht und ihr tut, was ich wünsche, und damit ich nunmehr bekannter und besser geliebt werde, möchte ich euch einige der unzähligen Beweise meiner Liebe nennen. Solange der Mensch nicht in der Wahrheit lebt, kann er die wahre Freiheit nicht spüren. Er glaubt, eine Freude und Frieden zu leben. Doch im Grunde eures Herzens fühlt ihr, dass in euch kein wahrer Frieden und auch keine wahre Freude und dass ihr nicht die wahre Freude kennt, die Freiheit dessen, der euch geschaffen hat, euer Gott und Vater. Doch ihr, die ihr nach dem wahren Gesetz lebt, oder besser, die ihr versprochen habt, dieses Gesetz zu befolgen, das ich euch gegeben habe, um euch eure Erlösung zu versichern, ihr wurdet durch das Laster zum Bösen verführt. Das Herz. Wenn ihr euer Vergnügen und andere irdische Freuden sucht, lasst euch eines von uns sagen.
der Demos in wahrer Freiheit oder wahren Glück leben können. Solange ihr mich nicht als euren Vater anerkennt und euch nicht meinem Gesetz unterordnet, um wahre Kinder Gottes, wahre Kinder eures Vaters zu sein. Warum? Weil ich euch für diesen einen Zweck erschaffen habe. Nämlich dafür, dass ihr mich kennt. Dass ihr mich liebt und mir dient, so wie ein einfaches und vertrauendes Kind seinem Vater dient. Gott, mein Vater, ich komme erneut mit einem tiefen, aufrichtigen Verlangen, dir zu dienen und dir zu gefallen. Schenke mir die Gnade, in allem deinen heiligen Willen zu erkennen und zu erfüllen. Rosenkranzgesetz. Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, sonst komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unseren Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflutet die ganze Menschheit mit der Gnadenwirkung deiner Liebesflamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflüte die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus.
dessen himmlischer Vater alle seine Kinder vergibt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen, deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Der Herr ist gut, bis zu dem Gedeih und Kettung war, unter dem Gedeih des Buches deines Lebens, dessen himmlischer Vater alle seine Kinder begibt. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Bist du dem Gedeiht unter dem Leib. Und gedeiht des Gottes deines Leibes, Jesus. Dessen himmlischer Vater alle seine Kinder regiert. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden. Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. Und erneut zu Ehren des himmlischen Vaters. Herr, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Herr, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich uns. Herr, erbarme dich uns. Herr, erbarme dich uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Vater von allen. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, beschirme. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Wünsche und Gebete. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere Hoffnung. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erleuchtung. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vorstehen. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Vater. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Zuflucht. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unsere einzige Geliebte. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser höchstes Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erschaffen. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser Erhalter und Ernährer. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, starker Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser heiliger, unsterblicher Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater, unser allmächtiger Gott.
Erbarme dich unser. Und Vater unser allmächtiger Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater unser unendlich guter Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater unser voraussehender Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater unser allerliebenswürdigster Gott. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alles, was auf Erden ist, den Menschen zum Gebrauche erschaffen. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Vögel der Luft und alle Tiere wunderbar erhältst und ernährst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du die Lilien und Blumen des Feldes heilig bleibest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du den Früchten der Erde Wachstum und Gedeihen gibst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle Haare des menschlichen Hauptes gezählt. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alles den Menschen zum Besten ordnest und richtest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du auch die zeitlichen Trübsale und Leiden zum Nutzen schickest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch das Kreuz zur wahren Buße und Besserung des Lebens bekehrest. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du durch Verfolgung uns von der Welt und allem Irdischen abziehst und zur Erkenntnis deiner Hoheit führst. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die sich gänzlich deine Vorsehung überlassen, mitten in Nöten mit wunderbarer Hilfe segnen. Erbarme dich unser. Gott Vater, der du alle, die auf dich hoffen, nicht zu Schanden werden lässt. Erbarme dich unser. Gott Vater, sei uns gnädig. Erhöre uns. Gott Vater, von allem Übel. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Sünde. Erlöse uns. Gott Vater, von deinem Zorn. Erlöse uns. Gott Vater, von allem Misstrauen vor deiner göttlichen Vorsehung. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Ungeduld. Erlöse uns. Gott Vater, von aller Kleinmütigkeit in Kreuz und Leib. Erlöse uns. Gott Vater, von allen Murren und Klagen wider die göttliche Vorsehung. Erlöse uns. Gott Vater, von allen Anfechtungen des Gewissens, besonders in der Stunde des Todes. Erlöse uns. Gott Vater, von überflüssigen Sorgen im Zeitlichen. Erlöse uns. Gott Vater, dass du uns ein kindliches, wahres Vertrauen zu deiner göttlichen Vorsehung gewährst, wir bitten dich. Erhöre uns. Gott Vater, dass wir in allem Glück und Unglück deine göttliche Vorsehung demütig anbeten. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir unseren Willen jederzeit deinem heiligsten Willen unterordnen. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass wir im Leiden unsere Liebe eifriger zeigen. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater, dass du in allen Widerwärtigkeiten uns eine starke Geduld verleihen wolle. Wir bitten dich, erhöre uns. Gott Vater im Himmel, dass du uns erhören wolle. Wir bitten dich, Erhörung. Vater unser, der du bist, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen.
und führe uns nicht in Versuch, sondern erlöse uns von dem Bösen. Herr, erhöre mein Gebet. Und lass mein Rufen zu dir kommen. Heilige Gebet an Gott Vater, Gott unser Vater, in tiefer Demut und großer Dankbarkeit treten wir vor dein Angesicht, um unser ganzes Leben würden und lieben deiner väterlichen Obhut in besonderer Weise anzuvertrauen und zu weihen. Wir begehren dich in immer noch größerem Maße erkennen und lieben zu dürfen. Um sie anderen weiterzugeben. Gewähre uns, wir bitten dich, die große Gnade, das göttliche Herz deines geliebten Sohnes Jesus Christus immer noch mehr lieben zu lernen, in der Kraft deines Heiligen Geistes zur immerwährenden Verherrlichung deiner ewigen Vatergüte zu gelangen. Du unendlich guter Vater. Heilige Maria, der Tochter des Vaters und unsere himmlische Mutter, bitte für uns. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Liebes Flammenrosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns
durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbefleckte Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbefleckte Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter,
schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflammenlitanei. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbefleckten Herzen die Gottesliebe ohne Unterlass brennt, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme unsere Herzen zur wahren Menschenliebe entzünde. Erflehe uns diese Gnade, dass deine Liebesflamme, o Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei. Erflehe uns diese Gnade, dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weise. Erflehe uns diese Gnade, dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können. Erflehe uns diese Gnade, dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege. Erflehe uns diese Gnade, dass wir die Liebesflamme, o himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können.
Erflehe uns diese Gnade, dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade, dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erwärmen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen. Erflehe uns diese Gnade, dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge. Erflehe uns diese Gnade, dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass deine Liebesflamme, o himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade, dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen. Erflehe uns diese Gnade, dass wir bei dem sanften Lichte deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge. Erflehe uns diese Gnade, dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge. Erflehe uns diese Gnade, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge. Erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Aus dem Tagebuch von Elisabeth Kindelmann, Die Liebesflamme, 4. Mai 1962.